Kind, bist du neugierig, hat Oma oft gesagt. Das stimmt. Am liebsten wollte ich die ganze Welt entdecken. Alles ausprobieren, fühlen, schmecken, riechen. Daran hat sich bis heute nichts geändert. Ich bin ein Schatzsucher. Ich reise, um meinen Kopf zu füttern, um das Leben aufzusaugen. Das Leben mit all seinen kleinen und großen Wundern. Oft kommen sie ganz unerwartet. Wenn ich den warmen Sand unter meinen Füßen spüre, wenn die Palmen im Wind flüstern oder die Sonne durch den Dschungel tanzt. Und all die Menschen, die ich unterwegs treffe. Jeder für sich ein Lebenskünstler. Die meisten erzählen gern. Ihre Geschichten würden ganze Bücher füllen. Überall gibt es Träumer, Helden, Abenteurer und feurige Herzensbrecher. Wie er hier mit der Gitarre. War aber auch schön, als er nicht mehr gesungen hat. Was sich alles ansammelt. Meine kleinen Schätze. Da stecken so viele Erinnerungen drin. Neuseeland, Australien, da wollte ich immer hin. Und dann war ich da. Und es war noch viel besser als gedacht. Manchmal ist es fast zu schön, um wahr zu sein. Die Südsee. Unglaublich, diese Farben. Jede Reise macht die Welt ein Stückchen größer, verändert die Sicht auf die Dinge. Probleme lösen sich in nichts auf. Man wird viel gelassener. So wie er, ja. Unsere kleine, großartige Erde in diesem Riesenuniversum. Noch nie habe ich so viele Sterne gesehen wie über der Wüste. Wie im Märchen aus Tausend und einer Nacht. Reisen macht unendlich glücklich. Ich darf all das erleben. Was für ein Geschenk. Und es gibt noch so viel zu entdecken. Ich kann es kaum erwarten.